Altstadt-Flair und Fachwerk-Idylle, Naturerlebnis und Kultur, Ausflugsziele und Einkaufsstadt. Das ist Herrenberg, die Mitmachstadt am Schönbuchrand. Die Herrenberger Sommerfarben vom 7. bis 22. Juli. Altstadt und Kultur pur. Genießen Sie die bunte Mischung aus Kunst, Theater und Musik unter freiem Himmel. Infos zu Veranstaltungen und Vorverkauf im Internet unter sommerfarben.de